Damia weit, so, ja, weit, ich hatte dich, ja. Achtung, für alle, wir sind bei Punkt 8.3, Zeit 2045, Ort ist immer der Festsaal. Skype-Grüße aus Australien, wow. Damian, haben wir eine Testleitung auf Australien? Einfach so eine Verbindung. Damian, das ist auf dem Kopf. Aha, das ist auf der anderen Seite der Welt. Kann man's? Ich kann nichts hören. Hallo? Ha? Hallo? Das ist mit Bild. Ja, die Kamera ist oben am PC. Hallo? Das ist kein Bild. Hallo? Hallo? Oh my gosh. Hallo? Oh, das ist mit Bild. Hallo? Das ist mit Bild. Das, yes, das geht doch Gott, das ist der Grüßler-Service. Hallo, Stefan. Nein, ich bin nicht der Stefan. This is Götti Ricky, Australia. Ja, ich weiss, hallo. Oh my gosh. Hallo. Du hast dich verändert. Ich bin nicht der Stefan, ich bin der André. Und heißt dich auch noch anders. Also, hallo. Stefan, geh mal weg. Was ist jetzt? Geh mal weg. Hallo. Das ist Roger. Hä? Das ist der Roger Fuchs. Aha, ja gut. Oh, Roger, du bist alt geworden. Also bitte, sorry Müsli, Oh gell? my gosh, das ist ein Bild. Also, hallo, das ist ein Grüßel, der hat das zweimal gemacht. Hast du gesehen, das Bild? Was ist los? What's wrong? Was ist los? Hallo? Jason, Störung. Da stimmt etwas nicht. Hallo? Jay, du hast mir das teuerste australische Internet-Abo gelöscht. Und jetzt da. No! Ja, bravo. Ja, das teuerste australische Internet-Abo. Ja. Und sehr wahrscheinlich heisst das Aborigines. Nein, also komm, wir wechseln raus zum Apero.